Echte Festplattenspeicherfresser sind oft die vorhandenen Musiken. Diese finden aber extern einen guten Ablagerort. Klickt man mit gehaltener Alt-Taste auf iTunes, kann man diesen festlegen. Vorab hat man am besten den Ordner Musik auf die externe Festplatte überspielt und navigiert nun runter zu den Geräten, um den dort kopierten iTunes-Ordner auszuwählen. Freunde von Netzwerklaufwerken werden in dieser Sektion des Fensters ebenfalls fündig. Genauso kann man auch die Fotos aus iPhoto auslagern. Mit gehaltener Alt-Taste gestartet, bietet iPhoto zuerst eine Auswahl bereits vorhandener Mediatheken, welche das Programm selbstständig findet. Wo sich diese befinden, lässt sich nach der Markierung der Bibliotheken mit einem Klick unterhalb der Auflistung ablesen. Mit dem Schalter Andere Mediatheken kann man zusätzlich noch Laufwerke aus dem lokalen Netzwerk öffnen, während man den lokalen Speicherort für eine neue Mediathek in dem dazugehörigen Pop-up findet.